Zusammenzählen. Also das ist jetzt wirklich keine Frage. Okay. 3, 2, 1. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin da mal wieder mit der Mara. Und, also kurz, dass es gesagt ist, es ist heute irgendwie gefühlt 38 Grad. Und wir sind da mit zwei Softboxen. Also könnt ihr euch ungefähr vorstellen, wie heiß das ist, okay? Glänzt unser Gesicht Ja, also so. Darum glänzen wir so und ja, also mega nice. Ich weiß. Nice, ja. Wir spielen das bekannte Spiel «Wer würde eher», wie es halt einfach jeder YouTuber macht, weil ich es auch schon gemacht habe, weil man es Cool einfach ist. Macht, wenn man kein Video hat. Nein, ich habe gedacht, das wäre mega lustig, weil wir sind so ähnlich. Ich glaube, ich kenne keinen Menschen auf dieser Welt, der so ähnlich ist. Also nicht nur, sie hat blonde Haare, sondern sie ist halt wirklich einfach exactly gleich dumm wie ich. Und darum habe ich gedacht, dass es eigentlich noch spannend wäre, wenn wir das Spiel zusammen würden machen. Und was man auch noch dazu sagen muss, wir sind ziemlich gut befreundet und kennen uns dementsprechend beide auch ziemlich gut, würde ich jetzt mal so behaupten. Und wir sind natürlich nicht so übel langweilig und machen einfach so wie, ja, wer wird jeden Boden küssen? Sondern wir machen da richtig hardcore. Also zu dem Spiel gehören natürlich auch die Zettel und ich glaube, wir müssen gar nicht so viel labern. Ich würde sagen, wir fangen doch einfach mal mit dem Video an. Let's go! Wir fangen natürlich zuerst harmlos an. Und zwar, wer wird eher sich die Haare ganz kurz schneiden? Ja, das ist eigentlich sowas wie 3, 2, 1, los. Ja. Also was, ganz kurz. Ich kann Mara. Ja, warum? Ich schneide ihr immer wieder die Haare, Ja, aber sie das ist möglichst kurz haben. Aber sie würde nie Haare schneiden. Nein, also doch, schon, aber Was? Ja, Zentimeter, aber sorry. meine Haare wachsen dann nur schon so langsam und darum, ja. Wer würde eher ein Tattoo sich stechen lassen? Ja doch, ich weiß es. Ja doch. 3, 2, 1. Hey, ich Nein, nie, nein, nie. Nein. Ich wüsste, du wirst höchstens so einen Kaktus auf deinen Arsch. Nein. Habe ich das schon? Kann ich glaube, ich wäre da zu schwach. Ich würde so, nein, doch nicht. Nein, ich würde auch keins wählen. Hey, Ich denke mir so, was? Oma, wenn du so Ja. Oma bist und ein Nein, Arschgeweih hast. Nein, ich denke jetzt nicht drüber nach. Nein. Wer wird eher 10 Kinder haben? Bro, ich habe keine Ahnung. Okay. Okay, 3, 2, 1, los. Was sagst du? Nein, niemals. Ich werde Ich werde voll überfordert. Ich würde fast sterben, wenn ich alle rausschießen. Okay, wieso? Nein. Nein, ich muss sagen, 10 Kinder sind echt richtig viel und ich wäre so überfordert. Aber ich glaube, wir werden beide überfordert, so zwei, drei lange, glaube Ja, definitiv. Ja. Wer würde eher ohne das Handy können leben? 3, 2, 2, 1. 1. Safe. Mich, oder? Ja, Ja. ich bin viel mehr handysüchtig. Ich bin schon ein bisschen, aber nicht so Ja, aber nur dramatisch schon wie du. Musik hören. Hey, ja, und ich, was mache ich denn? Ich um 24 Musik hören, aber das kann man ja irgendwie. Ich bin so mit meinem Du hast Laptop. nur die AirPods drin und das Handy brauchst du gar nicht mehr. Okay, wer würde eher den Kämmli von einem Fremden annehmen? Schon benutzt. Okay, ich weiß jetzt nicht, ob das oberflächlich klingt, aber ich muss so sagen, es kommt darauf an, von wem. Weil, Ja, ist echt so. ja, es ist halt echt so, weil, also keine Ahnung. Es kommt jetzt nicht darauf an, ob es ein Obdachlos ist oder einer, der so extrem hygienisch aussieht. Ja! Ja, ist jetzt ein Plus gemeint. Oh, es ist schwierig. Eins, zwei, drei. Oha, du auch. Ich habe das Gefühl, Hey, ich habe früher nicht mehr mit Kollegen ich auch mir gehabt. Ja. Also so, Ja, stimmt, so ich die auch. Hälfte Ja, das weg. sind fremde Leute. Hey, ich hätte gesagt, du wirst das so niemals machen. Nee. Wer wird eher sein Geschlecht ändern? Oh shit. 3, 2, 1. Nein, niemals. Wirklich Auch nicht. Niemals will ich auch nicht. Ich will nicht klarkommen Das mit dem. Mädchen. Was soll ich damit machen? Nein. Mein Grund ist, dass du gerne Schauspieler, dann tust du dich auch mal in einen guten Mann. Ja, der Grund ist ja super. Ich fände es auch geil, mal einfach so ein Bub zu sein. Aber du wirst Ja, so ein viel Tag. mehr fühlen. Ein Tag. Nein! Ja, du wirst es verdammt fühlen. Ich stell mir so vor, wie du Nein, Doch. nein. Du würdest so vorstellen, Nein. sie wacht am Morgen auf, hat so ein Zelt und dann so, oh! Niemals! Ich bin so, ah, fuck, schon wieder. Nein, Fuck, schön. Nein, niemals. Ich werde niemals. Ich auch nicht. Niemals. Ich Wir sind einfach froh, sind wir Mädchen. Ja. Ja. Wer wird eher nackt rumlaufen in der Stadt? Achtung, fertig, los! Wieso ich? Ja, wieso hast du dich selber genommen? Ich muss sagen, ich würde es, glaube ich, nie machen, so einfach alleine nackt rumlaufen. Höchstens so, wenn es einen Tag gibt, eben, wo jeder nackt ist und so, dann würde ich das null jucken. Aber ich habe das Gefühl, wenn von uns zwei jemand, dann eher ich. Ja. Wieso eigentlich? Ich will es auch nicht machen. Ja, ich auch nicht. Es ist eine schwierige Frage. Ja. Okay, jetzt kommt eine sehr spannende Frage. Wer von uns zwei würde eher Mit dem Adi zusammenkommen. Mit dem Adi Totoro. Mit dem Adi Totoro, mit dem Adrian. Achtung, fertig, los! Hä, nein, ich nie! Okay, also. Könnt ihr mal kurz sagen, es hat was so gut gemacht. Nein, also meine Argumentation. Ich bin 16 und er ist, weißt du, ich bin 22 oder Na und? Ich bin auch nicht viel jünger. 6 Jahre! Hallo? Na, 5. Nochmal, stell dir vor, ich bin mit einem 10-Jährigen zusammen. Ja, das Gleiche, okay? Ja, ich bin. Außerdem habe ich ihn noch nie, ich glaube, ich habe noch nie so mit dem geredet. Also mein guter Grund wiederum ist, dass der Adi und ich so lange gute Kollegen sind, dass es gar nicht möglich ist, das Bett umeinander. Und bei dir ist da Feuer und Flamme. Hä? Wer würde eher Pizza für einen Freund austauschen? Ja, safe. 3, 2, 1, wuh! Ja, safe. Pizza ist ihr mehr wert als ich Mein wahrscheinlich. Leben. Ja, doch. Nein, sie macht mich fett und du machst mich nicht fett. Wer wird eher Veganer werden? 3, 2, 1. Ich habe mich. Ja, kann auch mich. Wieso? Also eigentlich habe ich schon, also ich würde sagen, mega gern sein. Also Umwelt und was auch immer. Ja. Aber ich liebe halt Poulet über alles. Das ist so richtig. Oh. Ich habe das Gefühl, auf Fleisch könnte ich verzichten. Ja, Fleisch so, könnte ich auch aber auf so Milch, was Überall überall ist auch Fleisch da. Und Eier Jetzt und so. vorher. Ja. Also ich glaube, wir würden es beide gerne machen und sein, sozusagen vegan sein. Aber es ist halt dann doch nicht so einfach, wie es. Also man sagt einfach so, ja, ich bin vegan. Also, Ja. Aber es heisst, was ich gut finde, wenn du sagst, ich bin vegan, dann muss das nicht für den Rest vom Lebens sein. Das kannst du mal ausprobieren. Nein, ich finde es gut, wenn man so ein bisschen, einfach ein bisschen versucht zu verzichten, also nicht zu viel. Man kann immer noch ein bisschen essen, aber nicht zu viel Fleisch sozusagen. Wer wird eher ein drehen? Okay, warte, ich muss überlegen. Also komm jetzt! Also das ist jetzt wirklich keine Frage, okay. 3, 2, 1. Wieso? Ja, definitiv! Wieso definitiv? Das Du hast ja einfach keine Stelle. Musst einfach ein bisschen. Du nimmst dich ja auch selber, also komm jetzt. Ja, ich weiss nur, wie du das absolut nicht mehr machen. Ich muss es auch nicht machen. Du würdest es aber eher machen. Jetzt kommen irgendwelche Kommentare. Ja, machen wir mal ein Porno. Ich weiss gar nicht, wieso ich mich gewählt habe, weil eigentlich das Ding ist ja. Ja, aber weil du eher auf der Kamera. Das wäre ein Grund, okay, wenn ich vor der Kamera stehe, aber also ist eigentlich kein Grund. Ja, egal. Wir lassen es einfach in dem Raum stehen. Wer würde eher jetzt ein Kind bekommen? Also nicht jetzt, jetzt, sondern einfach so. Doch, ich hab gedacht, ich tue da ganz schnell. Piu! Achtung, fertig, los. Was ist deine Argumentation? Ja, bist 18. Habe ich jetzt auch gesagt, ich bin älter und ich habe das Gefühl, mit 18 eher als mit 16. Ja. Ich will. Darf ich schnell etwas trinken? Oh. Wer wird eher einen Lehrer beleidigen? Uff, okay, ich kann mich gerade selber nicht entscheiden, weil wir sind so. Ich schon. Ich kann mich entscheiden. Nein, wir sind echt beide böse. Okay, warte. Achtung, Ich weiss nicht. fertig, los! Nein, also komm jetzt nicht. Nein. So, ich? Ich bin so brav! Nein. Also schau jetzt, sie hat das Klasse angefangen. In der Biolektion. Und wir sind Es ist nicht im Biozimmer, es war draussen gewesen. Und dann kommt unsere Lehrerin so, also Nathalie, ich finde das jetzt nicht so, bla bla bla. Und sie so voll so anfangen zu streiten, so, hey, ich bin ja nicht in der Klasse. Ich kann Weißt du, man darf trinken, man darf schiessen, aber essen darf man nicht. Und ich hatte keine Pause gehabt, ich bin hässlich gewesen, weil ich Gitarrenstunde vorher hatte. Ich habe einfach ein Glas gebraucht. Und dann ist sie gekommen und hat mich zuerst am Mörder genannt. Und ich bin so hässlich geworden. Und wenn ich hässlich bin, Leute, wenn ich hässlich bin, dann lasse ich alle meine Emotionen raus, die ich habe. Alle. Von mir hat dann gedacht so, ja okay, chill, jetzt macht sie so. Und dann sie so, hä, also ich finde jetzt aber schon, ich habe keine Pause gehabt, mein Leben ist so anstrengend. Wer wird eher in einem Lift twerken? Ja, da muss ich nicht überlegen. Achtung, fertig, los! Schau! Ja! Ich auch. Haben wir auch schon Safe. gemacht. Haben wir vielleicht schon gemacht? Haben wir schon? Wir haben vielleicht schon mal in einem Lift twerken. Da oben oder da? Geht das Video schauen, wenn es euch interessiert. Das war jetzt eigentlich mit diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schaut doch nächsten Sonntag wieder vorbei. Dann kommt wieder wahrscheinlich ein Video mit ihr oder auch nicht. Man weiß es noch nicht. Und das war es eigentlich auch schon mit diesem Video. Wenn es euch gefallen hat, gebt unbedingt einen Daumen nach oben. Und wenn ihr mehr Videos mit der Mara wollt, dann geben wir ebenfalls einen Daumen nach oben. Und dann könnt ihr da klicken und abonnieren. Und die Glocke aktivieren, damit ihr kein Video verpasst. Das war's mit diesem Video. Schaut doch nächsten Sonntag wieder vorbei. Tschüss!